Heute spielen wir Golfit um 5.000 Euro. Wer die wenigsten Schläge braucht, bei den 25 verschiedenen Löchern gewinnt. Schau bis zum Ende, um nichts zu verpassen. Ey, ihr wisst, was heute für ein Tag ist, Freunde. Diesen Tag, ihr werdet nur einmal leben. Heute, das Finale. 5.000. Ey, Brobs, du machst schon was? Warum machst du schon los, Brobs? Bro, er macht... Ey, Digga. Oh, Baby. 5.000 Euro. Kaum macht ihr ein bisschen mehr Geld, macht ihr direkt hole in one, oder was? Ich glaub's ja nicht. Ich muss mein Geld wieder reinholen. 5.000 Euro. Jawohl, Jungs, ich mach direkt auch so wie ihr. Nein, stand nicht. Ja, ist egal. Kein Mäuble, one, aber ein zweier. Ich hab auch eine Mäuble gemacht. Okay, also 5.000 Euro, also so viel haben wir noch nie gemacht. Alle gleich aufgeraten, ne? Alle gleich auf. Außer MDK, der ist wieder Letzter. Ja, der ist aber Letzter, Digga. Weil du mich gerade in der Luft... Ja, okay. Aber deswegen ist, heute sind es nicht 18 Löcher, sondern 25? Oh mein Gott. Oh mein Gott, ich muss richtig mathematische Berechnung machen, Freunde. Das geht um zu viel. Hä? Es gibt zwei Löcher. Ja, als ob es zwei Löcher gibt. Ja, ja. Jedes Mal hau... Bro, was? Ey, bitte, bitte, bitte. Na, was? Ey, was? Jungs, easy, easy, Digger. Ich seh schon das Geld in meinen Armen. Muss ich ganz ehrlich sagen. Bitte. Jedes Mal schaff ich es irgendwie gegen... Ist egal, ist egal. Digger, okay, okay. Ich hab auf jeden Fall wieder Hole in One, Digger. Also 2-1-1, muss ich echt sagen. Besser geht's nicht, ne? Ja, ist auch in Ordnung. Aber Bro, die Mäuble ist noch nicht vorbei. Das sind echt viele Lecker, die du jetzt einlöcken musst. Bro, wo ist denn jetzt hier das Loch, Bro? Oh mein Gott, okay, ich check's, ich check's. Ey, Leute, ich bin irgendwie zu schwach, Leute. Ja, und ich geh rein, oder? Nochmal Hole in One. Ja, oh mein Gott, sehr wichtig, Jungs. Sehr wichtig. Sag mir nicht Hole in One. Doch, doch, doch. Hole in Two, ist in Ordnung. Ey, Bro, du machst wirklich alles Hole in One? Ja, das machst du auch Hole in One, beziehungsweise nicht Hole in One. Das ist ja voll die Kindergarten-Map. Rein da, rein! Ach, das ist schon das Ziel? Ja, das war das, ne? Ja, das war das, ne? Boah, Leute, ich muss gucken hier, weil hier geht alles auf Hole in One ist wahrscheinlich. Na. Oh! MBK macht Gold aus! Danke, vielen Dank! Ey, wie oft bin ich, du bist so ein ekliger. Bro, check die Mäublech, ich check's not Hole in One. Ey, also wirklich. Hat der wieder ein Hole in One? Ja, ja, ja. Ich bin letzter, ich bin letzter. Ich dachte schon, ich mach zu schwach, Digga. Ich dachte schon, ich mach grad zu schwach. Hä, du hast wirklich alles, du machst ja alles eins, Digga. Sag mir ehrlich, was hast du für'n Hack hier? Digga, ich hab jetzt hier grad den Golf-Hack aktiviert. Guck hier, wieder Hole in One jetzt. Ah, schade, Digga, das wäre doch zu schön gewesen. Ah! Oh mein Gott, okay. Ich bin zu schwach. Ich mach jetzt nur noch doll, ich sag ehrlich, ich mach nur noch doll jetzt. Bro, ich spare nichts, Digga, keine Sorgen, es geht nicht mehr um zu viel Geld. Ey, Leute, nee, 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 nee. Ah! Ja, wichtig. Oh mein Gott. Wichtig. Oh mein Gott, ich bin drin mit zwei. Bro, das Ding ist, guck mal, oben, seht ihr das, oben ist ja auch ein Loch. Oh mein Gott, hab ich gar nicht gesehen. Hab ich auch nicht gesehen, hab ich jetzt erst grad eben gesehen. Stadion, die macht oben rein. Ah, schade. Oh mein Gott, Digga. Er hat den auch drin gehabt. Okay, Jungs. Aber, ich bin zweiter. Ich bin so weit hinten, das kann doch nicht sein, dass ich so schlecht bin. Oh mein Gott, das muss man richtig abdingsen, ne? Ja, war richtig. Jungs, entspannt machen. Ja? Bro, irgendwer hat mich doch grad blockiert. Hä? Doch grad gemerkt. Stark, stark, M.I.K., stark. Bro, nein. Ey, das kann ich ja angehen. Jetzt, jetzt, jetzt. Jetzt zu doll, Bro. Hole in one, hole in one. Jetzt zu doll. Ja, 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 hole in one. Das wäre ein hole in one gewesen. Aber ist kein hole in one. Hä, was ist das hole in one? Oh mein Gott, einfach. Jetzt, okay. Ey, da ist ein Loch. Ihr hättet easy schlagen müssen. Bro, Choke. Bro, Choke. Nee, Bro. Sei ruhig, sei ruhig, sei ruhig. Bro, Choke. Okay, okay, ich sag eins. Da gibt's keinen Tipp. Da gibt es keinen Tipp. Hä? Was? Ruhig. Halt aus dem Loch raus. Ich war doch grad drin, Digga. Hä, was gab's denn für einen Tipps, Digga? Oh, nur noch fünf Unter-Speed-Frogs. Ach, Bro, da unten war so ein Speed-Bump. Oder was? Risky hole in one. Jungs, dreht euch um. Dreht euch um, was da steht. Risky hole in one in this way. Äh! Hä, Stani? Der Junge ist nicht gehauen, Digga. Wo geh ich denn hin? Ich weiß auch nicht, wo ich grad bin, Digga. Hä? Wait, wait, wait. Hä, ich geh die andere Seite, ciao. Stani ist schon auf der anderen Seite, der schummelt. Bro, wo geht's denn hier lang? Das war gar kein cooles Hole in One. Jungs, irgendwie... Hä, wie soll man da hinkommen? Hä? Warte mal. Hä? Wie soll man denn da hochkommen? Ich glaub, das ist eine Troll-Map. Irgendwie... Nee, Bro, ich weiß wie. Ja, wie denn? Rein, Dials! Hä? Hä? Nein, er schaut wieder... Jungs, ihr müsst durch das Loch durch hinter euch. Durch dieses Rohr. Das Rohr hinter euch. Ja, Brox hat dich schon gespielt. Ja, hat er auch. Digga, er geht rein. Jo, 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 jo. Du musst durch dieses Loch da spielen. Ja, hab ich doch. Ich bin wieder... Nein, das ist das Richtige. Was machst du denn? Ja, hau mich rein, Digga. Ja, schlag, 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 Bro. Ey, du weißt, um wie viel es geht. Was machst du? Bro, was soll ich denn? Ja, oh, oh, oh. Hau mich rein! Guck dir das so an! Ha! Bro, ich steh doch an der Kante, hau mich rein jetzt! Ja, ich flieg aufs Dach, Junge. Oh mein Gott, der Haus sieht wirklich rein, ne? Bitte. Ich glaub. Nee, nee, nee. Weg, komm, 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 komm. Hey, komm, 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 komm. Das muss ich mal sagen. Okay, 20. Ja, es sind alle fünf Unterschiede, aber das nächste Mal kann ich jetzt irgendwie... Das geht noch. Oh, Bro, oh mein Gott, Digga. Oh mein Gott, let's go. Let's go. Ja. Nein, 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 nein. Nein, Digga, ich bin einfach auf die Kante, ey, ich bin so schlecht, ich bin auf die Kante eben von dem. Digga, ich fühl mich wie so eine Kaul, ey. Ey, ich bin auf dem Anker. Ey, Bro, Bro. Digga, das kann doch nicht wahr sein. Du musst es direkt hinschaffen, ne? Staddy, meintest du nicht, die sind alle voll easy? Digga. Bleib liegen, bleib liegen, bleib liegen. Komm schon. Bro, er bleibt halt auch nicht, er kommt liegen. Digga, als ob jetzt alle... Nein, ich gönne mir die 12 Strokes. Real talk, ich gönne mir die 12 Strokes. Ah, nein. Nein, Bro, ich bin fast all in one. Also, also... Wie bist du denn ein Einkommen in die Kante? Baby, baby, baby. Ja, hä, Bro, ich hab's geschafft. Hä, Brox ist drin. Ja, Bro, weil ich das, weil ich diesen Eimer oben berührt hab gerade. Nein. Nein. Ich hab 12 gehauen. Bro, sieben Strokes. Ey, Staddy, wenn du out of Strokes gehst, ne, das ist nicht gut. Das ist nicht gut, Digga. Oh mein Gott. Kommst du gerade hüpfen, Digga? Okay, ich geb den Tipp, mach langsam, mach langsam. Was? Was? Bro, hast du immer's gedrückt? Um das zu machen? Nein, ich hab nichts im Rücken. Ach, krass. Kommt rein, let's go. Okay, Jungs, ja gut, 27, 36, 42, ja. Ey, MBK, was laberst du die ganze Zeit nicht spiel? Scheiße, du bist doch voll gut dabei. Echt? Bin ich doch auch. Oh mein Gott. Oh mein Gott, bitte. Nein. Ich bin drin, Jungs, ich bin drin. Oh mein Gott, wichtig, wichtig. Ich bin mit zwei Stubs drin. Ey, Brox, wenn du möchtest, probier noch ein bisschen aus, ne? Also, wenn du möchtest, probier aus. Ey, Bro, was? Stark, Brox. Ja, jetzt aber. Nein. Jetzt aber. Okay, okay, wichtig. Ja, nicht zu viel verschenken, ne? Jungs, ich, äh... Aber du, glaubt mir, kannst du doch so viel Hole-in-Ones machen, dass... Ich weiß, Digga, ich weiß. Okay, ich muss noch durch einen ganz, ganz kleinen Schlitz... Ah, ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn. Komm schon. Ey. Also, auch V-V ist verboten, Digga. Ja, hau ab! Oh Gott. Ja, Digga, ich bin fast wieder zurück. Äh! Ja! Brox, mach kein Auge. Ja, ich weiß, ey. Du hast mich jetzt eben nur rausgehauen, deswegen wollte ich schnell wegmachen. Bro, ein zu viel gerade gemacht, ne? Unnötig. Das war gerade echt ein bisschen unnötig. Oh, oh, hä? Oh, oh, nein! Nein! Ja! Nein! Nein! Ja! Dann geht er weg. Nein, Bro! Nein, MBK, mach doch! Hä? Ey! Ey! Ey, das kann nicht wahr sein, das kann nicht wahr sein. Jungs, ohne Spaß. Wie bist du denn an mir vorbeigekommen, MBK? Es geht gar nicht, es geht gar nicht. Wie viel hat Drops gemacht? Ja, ich hab nur zwei gebraucht, ne? Zwei wieder. Oh mein Gott, richtig. Ja! Ja, ja, ja. Wichtig! Oh mein Gott! Ey, als ob. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh! Oh mein Gott, Philipp! Ja? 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 Ihr seid beide, ihr seid beide an der Kante. Äh! Oh, schade. Schade, Bro, dass wir nicht reingreuzelt sind. Na, ohne Spaß. Du hast auch alle nur zwei? Alle nur zwei, Digga. Hä, was ist das für ein Loch hier vorne? Oh, das ist ja voll easy. Ah! Du schießt mich rein! Du schießt mich rein! Hä? Hä? Das ist voll easy, das ist voll easy. Was war das denn jetzt? Ich esse jetzt mein Brot, Leute. Ähm, das hast du nicht gesehen. Hä, wo seid ihr? Ihr müsst doch vorne anfangen. Ähm... Was da? Rocks! Ey! Oh, ja! Was möchtest du, Stanni? Heul weg, Digga! Heul weg! Heul weg! Ja, Ehrenmann! Was machst du denn? Und? Ehrenmann! Was machst du denn, Digga? Manchmal auch einfach nett sein. Ey, gönn dir ein Hole-and-One, Bro. Jetzt bist du... Ja. Oh, das... Oh mein Gott, Jungs. Oh mein Gott, was? Oh mein Gott! Alter! Nein! Oh mein Gott, ich hab Hole-and-One! Ich hab Hole-and-One! Was? Was? Nein, Bro. Stanni hat Hole-and-One. Ich hab Hole-and-One! Ich hab Hole-and-One! Ja, Bro, ich hab Hole-and-One! Ja, Bro, bitte, Willi, kann ich auch rein, bitte? Drei Strokes! Drei, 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 drei! Juhu! Juhu! Leon auch. Zwei! Ey, das gibt es nicht. Steine, was du... Also, guck mal, man schränkt dir die Punkte schon, ne? Was mach... Bro, ey, er wird immer Baumhaus, Digga, er geht einfach... Hey, Bro, ich war doch grad drinnen, dieser... Naja, das ist echt... Ja, jetzt, jetzt... Gucken Sie das an? Gucken Sie das an? Was ist das? Er ist gegen die Kante gegen... Ey, also... Nee, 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 ich... Ich würde den normalen Weg gehen, ne? Bro, er haut die Strokes alle weg, Digga. Nein, das ist mir egal, ich haut da rein! Er hat einmal keinen Bock auf 5.000 Euro. Nee, Bro, was ist denn das, Jungs? Was ist denn das? Er hat einfach keinen Bock. Ihr seid doch auch da rein, oder nicht? Digga, haut einmal jedes Mal gegen dieses Holzleitgegen, ne? Jetzt! Ja, oh mein... Oh, also das... Bleibt der liegen hier? Bleibt der liegen? Nö, nö. Bro, du bist oder so out of strokes, du hast 12. Ja. Ah, 14, ja, out of strokes. Wichtig, Digga, ganz wichtig. Jetzt sind die 5.000 nicht mehr weit weg. Ja! Ja, jetzt, siehst du? Hä? Hole in one? Hole in one? Wie hast du Hole in one gemacht? Easy! Wie? Ey, ich küsse doch... Ey! Die Statistik! Die Statistik ist gar nicht los. Ey! Hole in one Challenger, bitte. Digga, auch mal Spaß. Der Challenger Hole in one... Oha! Ey! Jungs, easy peasy! Easy peasy! Easy peasy! Oha! Oha! Was? Als ob, Digga! Er hat einfach den Ball reingeschossen. Bro, einfach alle zwei Strokes, okay? Oh, Jungs. Wer hat das beste Gefühl? Das ist das 19. Loch schon, ne? Digga! Das kann ich angehen, Digga! Bro, wo fliegt er hin? Stand hier wieder, ganz andere Seite. Oh mein Gott, der ganz oben ist ein Loch. Der ist nämlich auch ein Loch. Stimmt! Aber ich geh rein jetzt! Ich geh rein jetzt hier in das! Ich bin drinne! Ich geh rein jetzt in das! Jawohl, Digga! Was?! Zwei Strokes nur! Ja! Ich hab vier! Das gibt es nicht! Zwei Strokes! Ja gut, das ist auch drin! Boah! Nicht schlecht, Digga! Einfach Kanzel rein! Nicht schlecht, der Specht! Ähm! Ja! Digga, als ob da in einer Ritz in ein Loch war! Ich hab's einfach... Nein! Digga, er verhaut einfach jetzt hier die Dinger! Schade, hau ihn weg! Bro, er hat doch eh Checkpoints hier! Ja, er hat's gewonnen! Ja, guck mal, Digga! Bro, er hat doch noch gar nicht gewonnen! Ist doch gar nicht vorbei! Digga, sind noch fünf Strokes! Ach so, 25! Ich dachte, 20! Digga, er ist ja voll lost, Digga! Oh, das war so dumm! Oh mein Gott! Ja! Bro, was?! Du bist rausgehüpft! Nein! Ja! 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 Oh, Bro, hast du Glück gehabt! Ich hab dich grad rauskicken! Ich hab dich auch rauskicken können, Digga! Hätt dich auch rauskicken können! Ja, ich hatte aber schon so einen Zwischenspeicher gehabt! So, Jungs! Guck mal hier! 57! Ähm, ich küsse dann... Du bist so ein... Mann! Stein! Warum? Hau ab! Bro! Du kannst dich auch auf vorne anfangen, Bro! Digga, Alter! Ich bin grad richtig, richtig schlecht dabei! Digga! Bro, cut! Hey! Hä? Ich danke dir, Bro! Ich bin drin! Bro, was?! Ich bin drin! Ich bin einfach in der Slough von einer anderen Kette geflogen! Bro, was?! Ich bin drin! Wo ist das so unfair? Er hat Frau unmöglich hier die Mets geschlägen! Digga! Wo war Philippi weggehauen hat? Aus dem Konzept, Digga! Bro, er war schon vorhin... Mach entspannt! Mach entspannt! Nein, nein, mach nicht entspannt! Bro, ich geh durch die Ritze, Digga! Das musst du auch noch mal schaffen, durch die Ritze durchzukommen! Ja, er, ja, das ist der! Da... Sechst! MBK, du bist vielleicht der Erster, ne? Ja! Wow! Digga, Jungs, jetzt mach... Ich würd's MBK mehr gönnen! Ich sag ehrlich! Ich würd's MBK mehr gönnen! Ich gönn jetzt! Okay, okay, wichtig, Jungs! Wichtig! Okay, nur vier Unterschied, ne? Kein Problem! MBK, du kannst das noch schaffen, ne? Meint ihr, das wär der Ritze für den Hollow One? Ich weiß nicht! Bro, ihr seht ja gar nicht, was ich sehe! Oh mein Gott, doch, ich seh's! Oh, ihr seht ja gar nicht, was ich sehe! Nein, ich weiß, was Leon macht! Er geht an der Seite vorbei! Nein! Hä, nach unten soll er machen? Digga, jetzt bin ich hier! Hä? Ich geh rein, Jungs, es ist mir zu risky, es ist zu viel Geld! Also, ich warte noch nicht! Ich bin auch drin, Digga, ich bin auch drin! Das Ding ist, man konnte auch links und rechts Hollow One machen, ne? Ja, weil du immer dieses V drückst, das ist... Das ist Schummeln! No, es ist nicht Schummeln, Digga, es ist easy peasy Ding! Oh nein, so schlecht! Äh, ja, okay! Ah! Mann! Was mach ich jetzt, Jungs? Jetzt haut er in den! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Nein! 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 Piep, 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 piep! Ich seh gar nichts! Was denn? Ich seh gar nichts, Digga! Du als Opfer da so hängst! Los, Rox! Komm her! Hahaha! Ja! Bro! Oh mein Gott! Das kann nicht sein! Wichtig, Digga! Auf wen wartest du? Das kann nicht sein! Das kann nicht sein! Der hat mich berührt und das ist Bro, letztes Loch, Jungs, letztes Loch Was? Oh mein Gott, perfekt Was? Hole in one Was? Ich glaube, hier ist die... Oh mein Gott Hole in one, fuck Was? Ich auch, Digger? Ich auch Ich auch Hole in two, hole in one, Digger Hole in two und ich bin somit... Jungs, und damit sind die 5000 Euro safe Das war's gewesen, Freunde, wenn es euch gefallen, lasst gerne ein Like und Abo da Und check die Videos aus, ciao, ciao